Nee, ich bin der Wichtigste, deswegen klappt es ja auch nur, wenn ich nicht am Keyboard bin. Mhm. Und findet wenigstens hoffentlich jetzt auch gleich einen. Ja, nee, doch. Ja, jetzt sind doch wieder nur noch 6 da. Bei mir 6. Island. Island. Ja, meine 9 steht auf dem Kopf. Ja, ja mach doch. Ja. Ja, aber da könnten sie etwas früher Bots reinschmeißen, wenn das nicht klappt, weißt du, mit Leuten zusammen. Ja, deswegen sage ich ja, sollen sie einfach ein paar Ersatzdinger reinmachen. Wenigstens, wenigstens in der Beta-Phase. Aber du spinnst, das Ranking haut dann wieder nicht hin, ja, stimmt. Aber das würde den Spielfluss hier ein bisschen erhöhen.